Mundart ABC aus dem Dreiländereck Hier im Dreiländereck, ganz im Südwesten von Baden-Württemberg, in der Heimat von Johann Peter Hebel, dem bekannten alemannischen Dichter, schwätzt man hochalemannisch. Manche sagen auch südalemannisch. Wir leben unsere Mundart und wollen keine andere. Warum? Weil das unsere Müttersprache ist. Spitzt Ohren und los zö, es geht los mit Abfuckern. Jemand etwas abschwatzen. Stell dir vor, ich habe ihm die schöne Kanne abfuckern können. Bosge Etwas anstellen, eine Bosheit verüben Was hat er bos gett, Mädderli? Ein Nütznutz ist er geseh. Rügelibürz Purzelbaum Im Sommer machen wir auf der Matte immer Rügelibürz. Düsele Leise gehen, andernorts auch dösen Er düsele schon die ganze Zeit in der Wohnung um, damit's Buscheli nicht aufwacht. Ähnetra Auf der anderen Seite Ähnetra vom Rieh Ischos Elsass Fadenrugele Garnrolle Fadenrolle Du, legen wir mal eine Nodle und das Fadenrugele. Ich muss schnell einen Knopf annehmen. Gutter Flasche Wenn du noch länger so verrückt umgummst, dann keitert die Gutter ganz schnell ab. Eine Hütte Eine armselige Frau Was hat sie nicht alles aushalten müssen, der arme Hütte? Inekei Hineinfallen Jemine, jetzt isch doch der kleine Schrott in der drecklache Inekeit. Jomachreze Ständig jammernder Mensch Lök, doch hundealte Jomachreze Sie kann nur von ihren Bresten schwätzen. Kaffee Kaffee Mir den Kaffee trinke und's Angeweckli drin dunke. Letsch Schmollendes Gesicht Was isch doch über die Läbere gelaufen, dass du so eine Letsch machst? Meine Vermuten der Meinung sein Der Meiner isch der Esel Nie die Gucker Schlecht gelaunter Mensch Hütte bisch wohl mit dem letzten Föss aufgestanden, sonne nie die Gucker, wie du bisch Obennabe Von oben herab Du, komm mal schnell, Obennabe, sech b'söch da Fusibacke Pausbacken Löge mal des Buscheli an Was hetz doch für rosige Fusibäckle Gwecksilber Unruhige Person Sitz endlich mal still, du alt Gwecksilber Rössleriti Karussell Hüt isch ja mert Do isch auch immer die Rössleriti dabei Schmützli Kuss Löge mein Freundchen an und gebe mir ein herzhaftes Schmützli Töchi Tuchfabrik in Lörrach In Lörrach haben viele Leute in der Töchi geschafft, darum kennt sie jeder Um ein Kaffeln Auf etwas herumkauen Die Kleine hat noch keine Zähne, darum kriegt sie ein Brot drin, um darauf herumkauen Verwütsche Erwischen Wenn ich die nochmal verwütsch, noch hasch die Mölli in eine Zähne heimtrage Welle Wollen Sie händ der Welle e Streichspäle X und Y Da fällt mir nüt ii Zottel Gemütlich gehen, trotteln Wenn wir am Sonntag spazieren gehen, zotteln drinnen immer hintendrin So, liebe Leute Und jetzt sind wir schon am Ende angekommen Von unserem Mundart ABC aus dem Dreiländereck Wir hören auf, wie kann es auch anders sein mit dem Sprüchle von Johann Peter Hebel E freie, frohe Möte E gesund und fröhlich blöd Gut über Geld und Göt In dem Sinn, solli und machet's gut Wollen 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 Untertitelung des ZDF, 2020